warum dein Hund auf der Couch schnarcht. Dein Hund schnarcht auf der Couch? Dann schau genauer hin, denn das ist mehr als nur Schlaf. Denn das Schnarchen bedeutet tiefes Vertrauen. Nur wer sich sicher fühlt, schläft tief. Schnarchen zeigt, dein Hund hat die Kontrolle abgegeben. Er fühlt sich in deiner Nähe vollkommen geborgen. Das Geräusch entsteht meist, wenn die Atemwege beim Entspannen leicht flattern. Oft völlig harmlos und vor allem süß. Es ist einfach die kleine Nase, die eine große Wirkung hat. Kennst du das Geräusch auch von deinem Vierbeiner? Dann schreib Couchkonzert in die Kommentare. Und folg uns für mehr Alltagswissen mit Herz. Je tiefer und verrückter die Schlafposition, desto mehr zeigt dir dein Hund. Ich bin hier sicher, ich kann loslassen. Die Rückenlage bedeutet 100% Vertrauen. Schnarchen auf deiner Couch ist kein Problem. Es ist ein Kompliment. Dein Hund sagt dir, hier bin ich zu Hause. Also das nächste Mal, wenn dein Hund wieder das Wohnzimmer beschallt, lächel leise. Denn er schenkt dir etwas Wertvolles, sein Vertrauen. Schnarchen ist Liebe, die man hören kann.